Assalamu alaikum, liebe Geschwister des Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Dua. O Allah. Wahrlich, du weißt, was für mich in den Angelegenheiten dieser Welt und in der nächsten passend ist. Deshalb gewähre mir die Erfüllung meiner Bedürfnisse. Allah, wenn es mir nicht gelingt, dir zu danken für das, was du mir in Wohlergehen und Armut und in Krankheit und Gesundheit verliehen hast, bis ich die Behaglichkeit der Billigung und Befriedigung meines Bewusstseins in meiner Seele verspüre, mit dem, was von dir, was dir gebührt, in allen Dingen, zu jeder Zeit von Furcht, Frieden, Freude, Zorn, Verlust und Gewinn, mögest du mir verzeihen. Allah, begünstige mich mit Freiheit an deine Schöpfung, doch binde mich fest an dich, meinen Schöpfer. Allah, schenke mir Sicherheit vor Fehlern und Schutz vor Irrtümern in dieser Welt und im Jenseits. Im Falle von Zufriedenheit und Unzufriedenheit, bis ich im Hinblick auf das, was auch immer mir widerfahren wird, in einem ruhigen Gemütszustand bin. Und das im gehorsamen Wirken dir gegenüber. O Allah, lass mich zu denen gehören, die dich aufrichtig und voller Demut anrufen und die nie aufgeben, sich für dich aufzuopfern. Allah, wahrlich, du bist einzig und fehlbar, lobens- und ehrenswert. Allah, du bist der Liebende und der Erhörer der Gebete. Allah, du bist Al-Aziz, der Erhabene, der Ehrwürdige. Allah, du bist Al-Muiz, der Verleiher von wirklicher Ehre. Allah, du bist Al-Ali, der Höchste. Allah, du bist Al-Muta'ali, der Reine, der Hohe. Allah, du bist An-Nur, das Licht. Allah, du bist Malikul Mulk, Inhaber aller Reichtümer. Allah, du bist As-Samadi, der von allem und jedem Unabhängige. Allah, du bist Dhul Jalali wal Ikram. Du bist derjenige, dem Majestät und Ehre gebühren. Allah, du bist Al-Mughni, der Verleiher der Reichtümer. Allah, du bist As-Sabur, der Geduldige. Ar-Rashid, der Führunggebende. Al-Adad, der Allmächtige. Al-Karib, der Nahestehende. Allah unser, segne den Propheten Mohammed und seine Familie. Allah, lasse meinen Glauben zum Glauben größter Vollkommenheit gelangen. Allah, mache meine Gewissheit zur ausgezeichnetsten Gewissheit. Allah, und zähle meine Absichten als beste Absichten und meine Taten als beste Taten. Allah unser, vervollständige meine Absicht durch deine Milde. Allah, verbessere meine Gewissheit durch das, was mit dir ist und berichtige durch deine Kraft das, was schlecht in mir ist. Allah unser, erspare mir die Sorgen, die mich von dir ablenken. Allah, beschäftige mich mit dem, was du morgen von mir erfragen wirst und lasse mich meine Tage mit dem verbringen, wofür du mich erschaffen hast. Allah, befreie mich von Bedürftigkeit und dem Gefühl, über deine Bestimmtheit hinaus für mich Sorge tragen zu müssen. Du sprichst zu uns im Koran, und wie viele Tiere gibt es, die nicht ihre eigene Versorgung tragen? Allah versorgt sie und euch. Und er ist As-Sami, der Allhörende, und Al-Alim, der Allwissende. Allah, du allein bist es, der meinen Glauben wachsen lässt. Allah, dehne deine Versorgung auf mich aus und versuche mich nicht mit Undankbarkeit. Allah, wehre jene von mir ab, die deine Zeichen durch mich zu beschleunigen suchen. Allah, lass mich sprechen, wie du es in Sura Al-Ankabut, Vers 50, gebietest.
Die Zeichen sind allein bei Allah und ich bin nur ein deutlicher Verkünder. Sure 51. Genügt es Ihnen denn nicht, dass wir dir das Buch herniedergesandt haben, das Ihnen verlesen wird? Wahrlich, hierin ist eine Barmherzigkeit und Ermahnung für ein Volk, das glaubt. Sure 52. Sprich, Allah genügt als Zeuge gegen mich und euch. Er weiß, was in den Himmeln und was auf Erden ist. Und diejenigen, die das Falsche annehmen und Allah ablehnen, das sind die Verlierenden. Allah, alle Ehre gebührt dir. Sure 62. Allah erweitert und beschränkt die Mittel zum Unterhalt dem von seinen Dienern, den er will. Wahrlich, Allah besitzt die volle Kenntnis von allen Dingen. Allah, auf dich allein vertraue ich. Lass mich dich allein anbeten und verdirb meine Verehrung nicht mit Selbstbewunderung. O Allah, vergebe mir den Teil meiner festgesetzten Lebenszeit, die ich verschwende, trotz des Wissens über mein Ende. Allah, lasse mich dich allein anbeten und verderbe meine Verehrung nicht mit Selbstbewunderung. Gebe mir die höchsten moralischen Charakterzüge und bewahre mich. O Allah, erhöhe mich nicht um eine einzige Stufe vor den Menschen, ohne mich im gleichen Maß in mir selbst herabzusetzen. Allah unser, lasse in mir keine Eigenschaft, mit der ich schuldig werde, es sei denn, du berichtigst sie. Keinen Fehler, für den ich getadelt werde, es sei denn, du machst ihn schön. Keinen unzulänglichen Charakterzug, es sei denn, du vervollständigst ihn. Amen.